55. Ein Meisterstück mit Saitenspiel, eine Intuition vom David. Ach du, los mir zu, wenn ich jetzt bete. Gang nicht weg, wenn ich nach deiner Nähe rufe. Bleib da und red mit mir, dass ich mich nicht im Kummer noch verwickle. Du siehst, ich bin schon ganz verstört wegen denen, wo mich ständig plagen. Sie quälen mich, wo's nur können. Sie wälzen alles ab auf mich, wo sie selber da haben in der Wut. Jetzt habe ich Angst. Auch vor dem Tod. Es zittert alles in mir inne. Mir graut's. Vor was? Das weiß ich selber nicht. Oh, hätte ich Flügel wie eine Taube, ich flügte weit fort an einen stillen Ort. Dort fände ich wieder meine Ruhe. Ja, bis in die Wüste würde ich fliegen. Dort wäre ich endlich ganz allein, auch in der Nacht. Dort wäre ich sicher vor den Menschen, von ihrem Gestürm und ihrem Krach. Ach du, bring du die selber durcheinander, dass keiner mehr den anderen kann verstehen. Es ist nur noch Streit und Terror in der Stadt. Und Tag und Nacht wird spioniert. Das Leben ist wie gelähmt an allen Ecken. Man weiss keinen Augenblick, wenn's tätscht. Und auf dem Markt und an der Börse regiert Erpressung und Betrug. Wenn's nur ein Find wär, wo mich schneit und plagt, ich würd's, glaub, vertragen. Es ist aber keiner, wo mich hasst, wo gross tut gegen mich, vor dem könnte ich mich wehren. Es ist ein Freund, ein ganz Vertrauter, einer aus der eigenen Reihe. Man kann gar nicht näher sein. Sogar in die Kirche sind wir gegangen, so sind wir eins gewesen, auch vor Gott. Wenn sie nur den Tod würde überrumpeln, all miteinander, wo unter einer Decke stecken. Von mir aus könnte man all verscharren, lebig. Dann wäre auch ihre Gemeinheit mit vergraben. Ach Gott, ich klage alles zusammen dir. Du kommst mich schon einmal retten. Ich lass jetzt einfach vor dir heulen. Tag und Nacht, wenn's immer will. Du hörst es schon. Und mir tut's gut. Bei dir finde ich den Frieden wieder. Dann haben sie keine Angriffsfläche mehr, trotz ihrer Übermacht. Du, Gott vom Ursprung, hörst ja alles und gibst auch denen noch eine Antwort, die sie sicher nie erwartet haben. Von sich aus würden die sich doch nicht ändern. Da bräuchte es mehr dazu, erst recht, wenn sie nicht einmal mehr Ehrfurcht haben vor Gott. Es vergreift sich jeder an seinem Freund, wo in Frieden mit ihm zusammenlebt, und verratet so den Bund, den er mit ihm geschlossen hat. Seine Worte sind glatt wie Nidel. Aber es steckt eine List dahinter, Kriegserklärung, würde man sagen. Was einem abläuft wie geschmiert, ist im Grund ein geschliffenes Schwert. Es bleibt dir nichts, als ihm dein Leben überlassen. Er sieht ja durch alles durch und sorgt für dich, da kannst du drauf gehen. Aufrechte lässt er nie im Stich. Er lässt keinen zusammenbrechen und lässt stehen. Du wirst mit denen auch noch fertig, du wahrer Gott. Ich traue dir. Darum bitte ich nicht, was du sollst machen. Du weisst es schon. Du leidest selber am Elend auf der ganzen Welt. Du findest einen Weg aus allem raus und gehst ihn selber uns voran.